Dann habe ich die Lehrtochter, wie sagt man, die Lehrfrau, die Stiftin gefragt, die Lernende gefragt beim Coiffeur, warum sie ein Tattoo hat. Sie sind doch noch gar nicht 18, ob sie dort die Einwilligung. Weißt du, Mami und ich haben es zusammen gemacht, voll. Was hat voll die tiefe Bedeutung. Mami hat ein Schloss und ich habe den Schlüssel dazu. Und beide haben wir eine Rose mit Dornen, weil im Leben wirst du mit Dornen stark. Wäre fast ein Song für einen Blick oder so, oder? Im Leben wirst du mit Dornen stark. Weißt du, Mami ist meine beste Freundin, voll. Und in der Klinik, wo ich Brustvergrößerung gemacht habe, haben wir eben Rabatt bekommen, weil Mami gleichzeitig hat Fett absaugen lassen. Voll. Ey, Mami und ich, wir gehen durch dick und dünn. Voll. Hey, apropos dick und dünn, seid ihr schon mal zu Isola del Liri gewesen? Im Römer Hinterland gegen die Abruzzen zu. Dort müsst ihr auch nicht her. Nein, es tönt zwar wahnsinnig schön, oder? Isola del Liri, aber es ist ein Kaff. Nein, da kommst du jetzt als Tourist nie vorbei. Aber ich hatte zu tun dort, habe mich ein bisschen angefreundet mit ein paar Einheimischen. Sie sind mit mir die beste Lasagne der Welt essen. Dann hat es Biscotti gegeben. Die hat man müssen, il miglior biscotto del mondo. Hat man müssen im Wein dunkel lokale Spezialität, das hat schon der Cicero gemacht, der Philosoph. Der ist aus der Gegend gekommen, mir hat es eher gedacht, die Siechen müssen wir dunkel, weil sie sonst ungenießbar wären. Nachher il miglior gelato del mondo, ich doch schon lange nicht mehr mögen. Bin auch froh gewesen, ich das letzte alles nachspülen mit dem Du Anges. Weltbeste Kräuterlikör. Dann sind wir unbedingt noch ihr Wahrzeichen zeigen. La Cascata del Liri, der grösste, höchste Wasserfall von Italien. Mindestens 97 Meter, also es waren etwa 22 gewesen. Fast wie zu Bern, wo sie das Gefühl haben, ihr Marzili sei die schönste Badi der Welt. Ja, wenn du noch nicht im Strandbad Thun warst. Aber ich bin gerne zu Bern. Das Problem ist einfach, es hat in jedem Tram einen, der früher mal in Parallelklasse ist. Früher, vor 46 Jahren, ist jetzt doch ein Momentchen. Hey Benno, wie bist du im drin? Ich sage, ah nein, du bist in diesem Zürich draussen. Ah, du machst Kabarett. Ah, du sagst mir's, gell? Wenn mal, nein, sagst mir's, ich komme mal in eine Show. Sie kommen nie. Hey Benz, warum spielst du nicht St. Gallen? Letzten Monat eine Woche lang, du bist nicht gekommen. Ey cool, Benz, kommst du auf Basel ins Taburettli, gibt's Gratis-Tickets für eine alte Kollegin. Benz Friedli hat die Gruppe. Wegen rausgeputzt, wie wenn ihr gewusst hättet, dass heute Filmaufnahmen sind, gell? Nein, das lässt sich sehen. Du weißt, dass da eine Kamera steht, voll auf dir, gell? Und du hast das Foulard montiert. Nein, es ist... Wegen Isola del Liri habe ich erst morgens nachgeschaut. Also unter den Wasserfällen von Italien ist das eher nur ein Wasserfällchen, eher etwa so an der 83. Stelle, nicht von la più alta cascata d'Italia. Aber an diesem Abend, an diesem einen Abend, mit den Freunden, die ich erst gelernt kenne, war, wie wir schon zusammen Säue gehütet hätten. An diesem Abend hat es gestummen, hat es Wahrhaftigkeit gehabt.